Heute ist Heiligabend und viele freuen sich auf diesen Tag. Es gibt aber auch welche, die einsam sind und diesen Tag fürchten. Gehörst auch du zu den einsamen Menschen? Dann lass dich heute kurz entführen auf eine kleine Reise nach Bulgarien. Vielleicht gehörst du auch zu den Rentnern, die Deutschland den Rücken kehren möchten. Und warum nicht dann Bulgarien in Erwägung ziehen? In diesem Video erfährst du alles auf einen Blick in die Vorteile, die Nachteile, die Lebenshaltungskosten und so weiter, was in Bulgarien so machbar ist. Bleib unbedingt bis zum Schluss dran, denn am Ende des Videos verrate ich, wie es mit der Steuer ist. Herzlich willkommen auf meinem Kanal Jutta Martin, Steuern einfach erklärt. Falls du den Kanal noch nicht abonniert hast, so lohnt sich das auf jeden Fall, um nichts mehr zu verpassen. Drücke gerne die Glocke, gebe einen Daumen nach oben und schreibe deine Meinung unten in den Kommentaren. Mein Name ist Jutta Martin und ich bin unter anderem Autorin mehrerer Bücher zum Thema Steuern. Ich nehme dich jetzt mit auf eine Reise nach Bulgarien. Ist Bulgarien eine Alternative für deutsche Rentner? Das schauen wir uns jetzt mal an. Zunächst beginnen wir wie immer mit der Einreise. Also eine Einreise ist ohne Visum für 3 Monate wie in allen EU-Staaten mit gültigem Reisepass oder Personalausweis möglich. Bei längerem Aufenthalt sollte man sich bei der Gemeindeverwaltung melden. Ja, und kann man genügend finanzielle Mittel nachweisen, wird eine Aufenthaltsgenehmigung für 5 Jahre ausgestellt. Und nach diesen 5 Jahren kann man erneut für 5 Jahre eine Aufenthaltsgenehmigung bekommen und danach wieder für 5 Jahre und immer so weiter. Also es ist eigentlich sehr unkompliziert. Aktuelle Informationen zur Einreise gibt es wie immer auf der Webseite vom Auswärtigen Amt www.auswärtiges-amt.de/de. Da findet ihr alle Informationen im Zusammenhang mit Covid-19. Die Lebenshaltungskosten in Bulgarien. Also jetzt mal vorweg gesagt, ein bulgarischer Rentner, der muss ungefähr mit zwischen 300 und 400 Euro im Monat auskommen, weil mehr Rente bekommt er nicht. Das bedeutet, dass ein deutscher Rentner, der in Deutschland gerade mal so überleben kann, in Bulgarien ein besseres Leben sich auf jeden Fall leisten kann. Ja, es gibt in Bulgarien frische Tagesmärkte, Wochenmärkte, bulgarische Supermärkte, es gibt aber auch Lidl und vieles mehr. Die Lebenshaltungskosten unterscheiden sich ja etwas von den einzelnen Regionen. In den Großstädten ist es wie überall etwas teurer als auf dem Land. Die Währung in Bulgarien ist der bulgarische Lev, die Abkürzung LW. Ein Lever hat 100 Stotinki. Und der Kurs jetzt im Dezember ist, also ein Lever sind ungefähr 0,51 Euro, also quasi ja die Hälfte. Wie sieht es mit dem Klima aus? Je nach Region ist das Klima auch unterschiedlich, aber insgesamt ist es überwiegend kontinental geprägt, kann man sagen. In den Gebirgen im Westen sind die Sommer warm und kurz und die Winter eben kalt und lang. Die wärmsten Regionen sind der Südosten und die Schwarzmeerküste. Badesaison an der Küste ist etwa von Juni bis September. Wie sieht es aus mit der Krankenversicherung? Als gesetzlich krankenversicherter Rentner kann man seine deutsche Krankenversicherung behalten. Damit sind nämlich alle medizinischen Notfälle und Belange abgedeckt. Du musst dich von der deutschen Krankenkasse abmelden und erhältst ein Formular, das an die nationale Krankenversicherung in Bulgarien gesendet wird. Die nationale Krankenversicherung Bulgarien ist abgekürzt NHIF, also National Health Insurance Funds. Du musst dich von der deutschen Krankenkasse abmelden, das habe ich schon gesagt. Ja, und dennoch gibt es aber auch in Bulgarien privat niedergelassene Ärzte. Also eine zusätzliche Auslandskrankenversicherung kann deshalb wirklich eher nützlich sein. Ja, bist du in Deutschland privat krankenversichert, dann musst du den Krankenversicherungsschutz mit der privaten Krankenversicherung klären. Die Sprache, die Amtssprache in Bulgarien ist Bulgarisch. Sprachen von Minderheiten sind unter anderem auch Türkisch, Romani und Armenisch. In Touristengebieten kommt man mit Englisch und Deutsch also einigermaßen gut zurecht.
Es ist natürlich von Vorteil, wenn man die kyrillische Schrift lesen kann und einen kleinen Wortschatz Bulgarisch beherrscht. Um den Einstieg in das neue Zuhause zu vereinfachen, macht ein Sprachkurs durchaus Sinn. Ja, lass dich nicht von dem kyrillischen Alphabet abschrecken. Ich habe es auch gelernt und beherrsche es immer noch. Die Rente, also die deutsche Rente, die wird abschlagsfrei überwiesen, da Bulgarien ja zur EU gehört. Also alles, was Ruhegehälter, Renten und ähnliche Vergütungen sind, werden wirklich in voller Höhe überwiesen. Die beliebtesten Orte in Bulgarien, ja, also sehr beliebt ist natürlich Sofia, die Hauptstadt. Also als Hauptstadt des Landes bietet Sofia einen hohen Lebensstandard, gute gesundheitliche Versorgung, viele Möglichkeiten zum Shoppen und kulturelle Erlebnisse natürlich. Varna ist natürlich auch sehr begehrt, weil Varna direkt am Schwarzen Meer liegt und mediterranes Klima hat. Die gesundheitliche Versorgung ist gut. Es gibt in Varna viele Ausgeh- und Shoppingmöglichkeiten. In Varna entsteht gerade eine Reihenhaussiedlung nach deutscher Bauart. Wer mehr darüber wissen möchte, kann sich auf der Seite https://nixvieweg.bg/ informieren. Sie ist in deutscher Sprache, diese Webseite. Ein weiterer beliebter Ort ist Plovdiv. Plovdiv ist die zweitgrößte Stadt Bulgariens. Also man schreibt Plovdiv manchmal mit V und manchmal mit W. Ich habe das jetzt hier mal mit V geschrieben, aber W ist auch richtig. 2019 war Plovdiv eine der Kulturhauptstädte Europas. Die Region um Plovdiv ist nach Sofia der wichtigste Industriestandort in Bulgarien. Ja, dann haben wir auch Burgas als sehr beliebten Ort. Burgas liegt an der südlichen Schwarzmeerküste und ist die viertgrößte Stadt Bulgariens. Burgas zählt zu den lebenswertesten Städten in Bulgarien, sagt man so. Ja, und dann haben wir noch Bansko. Bansko ist eine Stadt im Südwesten Bulgariens. Bansko ist das bestbewerteste Skigebiet in Bulgarien und liegt am Fuße des Piringebirges. Das war jetzt mal so ein kurzer Überblick über die beliebten Orte. Schauen wir insgesamt mal die Vorteile von Bulgarien an. Also Bulgarien hat eine vielfältige Natur, schöne historische Städte und auch ein ausgeklügeltes Steuersystem. Die Infrastruktur in Großstädten ist gut ausgebaut. Günstige Lebenshaltungskosten und weniger Steuern, also auf die Steuern komme ich gleich noch zu sprechen. Und natürlich eine höhere Lebensqualität, keine Hektik und freundliche und hilfsbereite Menschen prägen im weitesten Bulgarien. Für Menschen mit Asthma, Herzkrankheiten und vielen Allergien können von der positiven Wirkung des Klimas profitieren. Gerade an der Schwarzmeerküste ist das Klima angenehm und mild und ja eben auch für Leute mit Allergien sehr, sehr gut am Schwarzen Meer. Die Kriminalitätsrate in Bulgarien ist geringer als in Deutschland. Dennoch sollte man gerade nachts in den Großstädten und zwielichtigen Vierteln sich nicht unbedingt aufhalten. Jetzt kommen wir mal zu den Nachteilen. Wenn es Vorteile gibt, gibt es auch Nachteile. Also die Sprache ist für viele schwierig und also wegen der kyrillischen Schrift und das könnte ein Nachteil für einige sein. Das Leitungswasser in Bulgarien ist gechlort, man kann es aber filtern oder eben das Trinkwasser kaufen. Ja, in Bulgarien gibt es mehr Korruption als in Deutschland, von der man als normaler Bürger aber eher nichts mitbekommt. Sie findet mehr auf der politischen Ebene statt. Jetzt kommen wir zu dem spannenden Thema Steuern. Zwischen der Bundesrepublik Deutschland und der Republik Bulgarien gibt es ein Doppelbesteuerungsabkommen zur Vermeidung eben der Doppelbesteuerung und Steuerverkürzung auf dem Gebiet der Steuern von Einkommen und Vermögen. Renten und Pensionen werden grundsätzlich im Herkunftsland, also in Deutschland, besteuert. Wer aufgrund einer geringen Rente in Deutschland keine Steuererklärung abgeben muss, muss aber in Bulgarien eine einreichen. Und das ist jetzt der große Unterschied. Es müssen 3 Formulare ausgefüllt werden, und zwar in Deutsch und Bulgarisch, die dann an die bulgarische Finanzbehörde gehen. Ihr braucht einmal die Bescheinigung EU-EW.
EWR, also EU oder Europäische Wirtschaftsregion. Dann braucht man den Antrag auf Behandlung als unbeschränkt einkommenssteuerpflichtiger Arbeitnehmer nach Paragraph 1 Absatz 3 Einkommensteuergesetz. Dann braucht man den Vordruck in Bulgarisch, auf dem man dann den Stempel, Datum und Unterschrift bekommt. Man braucht die ID-Nummer, also diese Identitätsnummer und die Steuernummer, eine sogenannte Litschner-Karte und die Rentenbescheinigung. Alle 3 Formulare muss man dann ja zum bulgarischen Finanzamt bringen und die kann man sich dann nach ein paar Tagen wieder abholen. Man bekommt dann auf allen Stempel und Unterschrift. Die Steuernummer bekommt man auch dort und nach einigen Tagen kann man sich eben, wie gesagt, die Formulare wieder abholen. Es wird dann quasi von der bulgarischen Seite aus bestätigt, dass man keine Einkünfte in Bulgarien hat, also wenn das dem der Tatsache entspricht. Diese Unterlagen werden dann direkt an das Finanzamt Neubrandenburg geschickt. Und zwar Finanzamt Neubrandenburg, RIA. RIA steht für Rentner im Ausland. Und wenn man so verfährt, ist man in Deutschland weiter unbeschränkt steuerpflichtig. Macht man gar nichts und unterlässt dieses Prozedere, wird man mit der beschränkten Steuerpflicht ja quasi bestraft und die Rentenzahlung wird eingestellt, bis man die Unterlagen eingereicht hat. Und zusätzlich fallen auch noch Säumniszuschläge an. Für die Beantragung als unbeschränkt Steuerpflichtiger ist die Höhe der nicht der deutschen Einkommensteuer unterliegenden Einkünfte zwingend durch eine Bescheinigung der zuständigen ausländischen Steuerbehörde nachzuweisen. Für diesen Nachweis kann man eben diesen Vordruck Bescheinigung EU/EWR verwenden. Es gibt im Download Center auf der Webseite vom Finanzamt Neubrandenburg die Möglichkeit, sich diesen Vordruck runterzuladen. Das Download Center auf der Seite des Finanzamts Neubrandenburg ist auch in verschiedenen Sprachen. Ja, und dieser Nachweis, der ist auch dann zu erbringen, wenn man im Ausland keine Einkünfte erzielt hat. Andere Einkünfte, also in Anführung andere Einkünfte, müssen dann auf dem Vordruck gestrichen werden oder eben ausgenullt werden, dass es eindeutig ist, dass man keine anderen Einkünfte hat. Bei Zusammenveranlagung von Ehegatten muss auch für den Ehegatten dieser Nachweis erbracht werden. Also das ist ganz, ganz wichtig. Jeder Ehepartner braucht den eigenen Nachweis. Ja, fassen wir nochmal kurz zusammen. Also Rentner sind in Bulgarien wie in vielen anderen Ländern auch natürlich herzlich willkommen. Da Altersarmut in Deutschland wirklich ein immer größeres Thema wird, bietet Bulgarien eine günstige Alternative. Die Lebenshaltungskosten sind immer noch günstiger als in Deutschland. Die Schwarzmeerküste, ja, ist wirklich ein sehr beliebtes Ziel für Auswanderer. Wen es aber in die ländliche Gegend zieht, der sollte unbedingt auch Bulgarisch sprechen, ja, um den Kontakt mit den Einwohnern zu haben. Die Renten und Pensionen werden weiter in Deutschland besteuert. Ja, das war jetzt eine kurze Reise, ein kleiner Ausflug nach Bulgarien. Du hast alles kurz mitbekommen, die Lebenshaltungskosten, das Klima, die Sprache, die Vorteile, die Nachteile und was auch mit der Steuer ist. Ja, nun liegt es an dir, entweder Gefallen zu finden, wenn ich dich neugierig gemacht habe und mehr zu erfahren, oder du sagst, das kommt überhaupt nicht in Frage, weil manche schreckt eben wirklich diese kyrillische Schrift ab. Ich habe sie auch gelernt, mit ein bisschen Willen geht das auch. Also ich kann die lesen, diese Schrift. Ja, nun teile deine Meinung unten in den Kommentaren. Wie siehst du das mit Bulgarien oder hast du andere Alternativen? Schreib es ruhig, wenn du einen ganz heißen Tipp für unsere Zuschauer hast. Alles Gute und schöne Weihnachten wünscht Jutta Martin.